Wisst ihr, was das ist? Das ist eine Puffbohne und die Puffbohne steht symbolhaft für die Stadt Erfurt. Erfurt ist mehr oder weniger bekannt für die Farbe Blau. Dazu erzähle ich euch später noch mehr. Und ich treffe heute noch eine Puffbohne auf 2 Beinen. Der Fischmarkt hier ist auch so ein ganz zentraler Platz. Früher wurde hier natürlich ganz normal Fisch verkauft und heute gibt es hier schöne Cafés, Bars, eine Kunsthalle und man kann hier einfach ein bisschen die Aussicht genießen. Schicke Häuser, ne? Konnte sich Erfurt irgendwann leisten durch den Weidpflanzenhandel oder auch Färberweid genannt. Das ist eine Pflanze, die hat auch die Farbe Blau in die Stadt gebracht. Wie genau und warum, gucken wir uns noch an und auch wie die Pflanze überhaupt aussieht. Noch eine Kölnerin in Erfurt. So witzig. Diese ganzen Figuren stehen natürlich hier, weil der Kika hier in Erfurt beheimatet ist. Und deswegen findet man hier überall die ganzen Kinderfernsehpromis. Hier haben wir gleich 2 Kirchen nebeneinander. Rechts die Severi-Kirche, links der Erfurter Dom. Nicht ganz so groß wie der Kölner Dom, aber sogar noch älter. Diese Brücke ist was total Einzigartiges. Die Krämerbrücke ist die längste durchgehend bebaute Brücke Europas. Es kann sogar gut sein, dass sie das ist. Die Weidpflanze. Die Weidpflanze hat viel Glück und vor allen Dingen die Farbe Blau in die Stadt gebracht. Und Rossana macht heute noch Business mit der Weidpflanze und kann das wahrscheinlich ganz gut erklären. Hallo Rosanna. Hallo. Ich habe schon vor der Tür gesehen, da draußen ist eine Weidpflanze, richtig? Ja. Weißt du was? Ich habe mich ein bisschen gewundert, die ist nicht blau. Ja, das ist nicht blau. Das ist erstmal entweder grün oder gelb. Und blau, das Blaufarbe ist in die Blätter drin. Und da muss man ganz viel arbeiten bis dahin, dass man das Blau sieht. Okay, das heißt, man braucht ein bisschen Geduld, wenn man selber mit der Weidpflanze färben möchte. Ja, ja. Soll ich dir was zeigen? Ja, gerne. Dann versteht man dann besser. Da musst du dir vorstellen, das ist hier die Küpe, also die Färbebad. Das ist ganz viel Wasser hier, kocht ein bisschen und haben wir 2 Komponenten dazu. Da kommt die Stoffe rein, natürlich weiß. Und warte ich eine gewisse Zeit und dann, da kommt er dann einfach raus und sieht so aus. Ja. Weil hier unten muss keine Sauerstoff sein, damit sie dann funktioniert. Sonst funktioniert überhaupt nicht. Da wird er erstmal gelb und dann ziehe ich dann raus und durch die Luftoxidation so wedel, dann wird grün und ganz am Schluss an der Luft erst? An der Luft erst, dann wird blau. Und dann ist alles blau. Ist auch ein bisschen Magie ist dabei. Ja. Schön. Ja. Dann nehme ich mir vielleicht eine Weidpflanzensame mit nach Hause und versuche das. Gerne, ja. Es wird bestimmt. Ziehe ich mir gleich draußen an deinem Automaten. Genau. Danke, Rosanna. Danke weiterhin auch. Viel Erfolg. Ja, danke. Ciao. Die Puffbohne hat in Erfurt eine richtig lange Tradition und hier bei Claudi kann man die goldene Puffbohne, das Erfurter Original, auch kaufen und ich glaube, sie weiß auch ein bisschen mehr darüber. Hallo Claudi. Hallo Lisa. Hallo. Hi. Ich habe im Fenster schon gesehen, alles voller Puffbohnen. Ja, wir haben das goldene Glück nicht nur bei uns im Fenster, sondern auch mitten bei uns im Laden. Wir verkaufen die goldene Glückspuffbohne. Was habt ihr mit diesem
Puffding? Also warum ist das so wichtig für die Erfurter? In Erfurt, also jeder, der hier geboren ist, der darf sich original als Puffbohne bezeichnen, weil rings um Erfurt Puffbohnen angepflanzt wurden. Und von außerhalb haben die Menschen dann immer die Erfurter als Puffbohnen neckisch bezeichnet. Und so hat sich das eingebürgert über die Jahrhunderte. Genau, und so sieht eine Puffbohne aus. Ja. Und zwar haben wir die vergoldet. Genau, Okay. und das ist im Mittelalter hier Brauch gewesen, dass man das immer in der Hosentasche hatte und es hat halt Glück gebracht. Aber eigentlich, ihr seid ja kein Pflanzenladen. Eigentlich verkauft ihr was anderes, ne? Genau, wir sind die Knick-Papeterie und ja, wie das Wort schon sagt, verkaufen wir kleine Papierprodukte, große Papierprodukte, Lampen, Dekorationen, Karten. Schön. Also ich nehme auf jeden Fall eine Packung mit. Ein bisschen Glück. Ja, wenn Ja. kann ich das auf dem Balkon anbauen in Ja, Köln? selbstverständlich, ja. Auf dem Balkon und dann ordentlich gießen in der Sonne, perfekt. Ja, Ja, ich habe viel Sonne. Gut, dann nehme ich gerne einmal packe ich dir gerne einmal Glück ein. Was bekommst du dafür? 3 € sind es bitte. Dankeschön. Danke auch. Cool. Wieder was gelernt. So. Die Krämerbrücke ist eine richtig schöne kleine Einkaufsgasse mit ganz vielen charmanten kleinen Läden. Der Egerpark, das ist was für absolute Pflanzenfans. Und das ist hier tatsächlich das bedeutendste Gartenbaudenkmal der 60er Jahre. Da gehen wir jetzt rein. Das ist das Danakil. Das ist einzigartig auf der Welt. Da drin wird die Wüste nachgebaut, der Regenwald und da gibt es ganz besondere Pflanzen und auch Tiere. So ist nicht toll. Die Schmetterlinge fliegen hier frei rum und die Ameisen verrichten ihre Arbeit. Die haben hier geschützte Gänge und transportieren Sachen in ihren Bau. Ich finde sowas ja total beeindruckend, wie riesig diese Pflanzen werden können oder diese Schmetterlinge zu beobachten. Also das ist ein richtig tolles Erlebnis. Es ist aber auch ganz schön heiß da drin. Jetzt sieht man das auch mal in seiner ganzen Pracht. Das größte zusammenhängende Blumenbeet Europas hat den kreativen Namen Großes Blumenbeet und ist echt 6000 Quadratmeter groß. Also ich als Pflanzenliebhaberin finde das super da drin. Es kostet 15 €, es gibt wirklich viel zu sehen. Und für Pollenallergiker ist es auch ein richtiges Erlebnis. Da vorne sitzt eine echte Puffbohne. Ich bin jetzt mit Hannes verabredet. Das ist er schon. Hallo. Hi Hannes. Hallo. Ja, schön, dass du Zeit hast. Ja, vielen Dank für die Einladung. Der Hannes hat nämlich ganz schön viel zu tun. Hannes ist auch eins der prominenten Gesichter hier in Erfurt. Hannes ist nämlich DJ, unter anderem auch vor allem Live-DJ von Clouseau. Genau. Erzähl mal, wieso bist du in Erfurt? Weil du und Clouseau, ich meine, ihr könntet ja auch eigentlich überall sonst leben und wahrscheinlich noch ein bisschen einfacher arbeiten, ne? Genau. Wir waren auch beide jeweils weg. Klüsen hat in Köln gewohnt, ich habe in Frankfurt, in Wiesbaden zuletzt gewohnt, aber es zieht uns immer wieder zurück nach Erfurt, weil es ist einfach eine kleine, süße Großstadt, die trotzdem noch relativ viel zu bieten hat. Was sind denn jetzt hier so deine Hotspots? Also was kannst du mir zeigen? Wo können wir noch hin? Ich würde sagen, wir gehen jetzt gleich mal ins kleine Venedig. Das ist, wo wir hier gerade sind, schließt das hier an. Das ist so eine kleine Parkstrecke. Man sitzt an der Gera, das ist tatsächlich der kleine Fluss, der hier durch Erfurt fließt. Und man kann total entspannt sitzen, Kaffee trinken und einfach die Füße ins Wasser halten. Das ist eine gute Idee. Wollen wir uns einen Kaffee mitnehmen oder da einen holen? Ja, da einen holen gibt es nicht, aber wir können uns einen mitnehmen. Gut. Alles klar. So idyllisch, Voll. mitten in Erfurt.
War ganz schön kalt. Ja, ganz schön kalt. Aber die Enten feiern es auch. Ja? Ja, und hier sitzen wir dann öfters mal, grillen. Es ist ja mega nett hier. Wie heißt dieses Viertel hier? Das ist Andreasviertel. Ist das hier so ein Place to be zum Wohnen? Absolut. Ich wohne hier auch. Ja? Viele meiner Freunde wohnen hier. Es ist so eine Mischung aus Altstadt und Künstlerviertel noch. Und deswegen ist es sehr, sehr lebenswert hier. Ja, dann danke, dass du dir die Zeit genommen Ja, hast. sehr, sehr gerne. Letzte Frage, wo trinkt man hier guten Bier? Hier wahrscheinlich, ne? Trinkt doch ein Feierabendbier am Stadtstrand, am Zughafen. Das klingt gut. Danke, Sehr dass du dir die Zeit genommen Ja. hast. Viel Spaß in Erfurt. Ja, und Genießt schöne es. Grüße an Clouseau. Mach ich. Tschüss. Ciao. Das berühmteste und wahrscheinlich auch beliebteste Kind der Stadt ist ja nun mal der Sänger Clouseau. Und der hat seiner Stadt Erfurt auch einiges zurückgegeben. Der hat vor ganz langer Zeit schon den Zughafen gegründet. Hier neben dem Güterbahnhof ein Platz, wo sich junge und generell kulturinteressierte Leute treffen können. Es gibt hier eine Bar, es gibt am Wochenende Party mit DJ und einen kleinen Stadtstrand. Erstmal schön in Schatten. Es ist so heiß geworden mittlerweile. Mein Tag in Erfurt war richtig gut. Ich finde, Erfurt ist eine ganz charmante Stadt. Man kann hier und da mal die Schuhe ausziehen und die Füße entweder in die Gera oder sogar in den Sand stecken. Und ich finde auch diesen Gartenbauaspekt ganz schön und auch welche Geschichten sich daraus ableiten lassen für die Stadt und die Bewohner. Und die Stadt ist echt überschaubar. Also man kann das alles prima an einem Tag machen. Ich hoffe, ihr hattet mindestens genauso viel Spaß wie ich und ich habe euch vielleicht ein bisschen motiviert, auf Reisen zu gehen. Wenn euch das hier gefallen hat, vielleicht gefällt euch auch das oder das. Und vergesst nicht, für neue Updates den Kanal zu abonnieren.